Willkommen zu unserem Podcast. Schön, dass ihr da seid. Bevor wir anfangen, abonniert bitte unseren Kanal und aktiviert die Glocke, damit ihr keine neuen Folgen verpasst. Heute sprechen wir darüber, warum ein guter Wortschatz so wichtig ist, besonders ab dem Niveau B2. Viele merken erst später, wie sehr Wörter den Alltag einfacher machen. Genau. Viele Lernende konzentrieren sich zuerst auf Grammatik, aber im echten Leben zählt vor allem, ob du die richtigen Wörter kennst. Wenn du passende Ausdrücke findest, kannst du im Supermarkt, im Büro oder bei einem Termin viel entspannter reagieren. Du fühlst dich sicherer und wirst sofort besser verstanden. Ich sehe das oft bei Menschen, die schon lange in der Schweiz oder in Deutschland leben. Sie können einfache Sätze sagen, aber manchmal fehlen die wichtigen Wörter, um etwas genauer zu erklären oder eine Meinung auszudrücken, und dann wirkt man sofort unsicher, obwohl man eigentlich viel mehr sagen möchte. Ja, das kenne ich auch. Manchmal braucht man nur ein einziges Wort, um eine Situation klarzumachen. Zum Beispiel im Gespräch mit einem Arzt oder beim Ausfüllen eines Formulars. Wenn du die Begriffe verstehst, fühlst du dich ernst genommen. Du kannst selbst handeln, ohne immer jemanden um Hilfe zu bitten. Viele sagen mir, ich verstehe viel, aber ich kann nicht so sprechen, wie ich will. Das hat oft nichts mit Talent zu tun, sondern nur damit, dass wichtige Wörter im Kopf fehlen. Worte wie trotzdem, eigentlich, genauer gesagt oder auf jeden Fall machen die Sprache direkt natürlicher. Und es hilft auch, länger zu sprechen. Wenn man die richtigen Wörter kennt, kann man seinen Gedanken ein bisschen mehr Struktur geben. Dann entstehen Sätze, die nicht nur korrekt, sondern auch fließender sind, und das hört jeder sofort. Kollegen, Freunde, sogar Fremde im Gespräch an der Bushaltestelle. Ich finde, es macht auch etwas mit dem Selbstvertrauen. Wenn du weißt, dass du dich ausdrücken kannst, bist du ruhiger. Du hörst zu, du antwortest ohne Stress und plötzlich macht Sprechen sogar Spaß. Gerade auf dem Niveau B2 beginnt man wirklich frei zu reden und dafür braucht man einfach gute Wörter. Und je besser die Wörter sind, desto leichter kannst du erklären, vergleichen, widersprechen oder deine Meinung sagen. Das begegnet uns jeden Tag im Job, beim Einkaufen, bei Gesprächen mit Nachbarn oder Vermieter, und dann merkt man, wie sich die Sprache langsam öffnet. Satz für Satz, Wort für Wort. Deshalb ist es so hilfreich, bestimmte Gruppen von Wörtern zu kennen, die dir helfen, Gedanken zu verbinden und klarer zu zeigen, was du meinst. Je mehr du davon im Alltag benutzt, desto natürlicher wird dein Deutsch und desto leichter wird jede neue Situation, egal ob privat oder beruflich. Heute sprechen wir über Wörter, die in Gesprächen sofort helfen, klarer und natürlicher zu sprechen. Viele merken gar nicht, wie oft man solche kleinen Wörter im Alltag braucht. Sie machen Sätze fließend und zeigen, dass du deine Gedanken gut sortieren kannst. Ein gutes Beispiel ist das Wort trotzdem. Es ist super praktisch, weil du damit einen Gegensatz zeigen kannst. Man benutzt es ständig, egal ob im Büro, zu Hause oder bei Freunden. Ein Satz wie „Ich bin müde, trotzdem gehe ich einkaufen“ klingt sofort natürlicher und erwachsener. Ich benutze sehr oft außerdem. Dieses Wort macht jede Erklärung runder. Du kannst damit eine weitere Information hinzufügen, ohne dass der Satz schwer klingt. Viele Deutsche sagen es automatisch, weil es den Gedanken logisch weiterführt und zeigt, dass du mehr zu sagen hast. Ein anderes wichtiges Wort ist hingegen. Damit kannst du zwei Dinge vergleichen und zeigen, dass du Unterschiede erkennst.
Zum Beispiel, ich arbeite gern morgens, hingegen mag meine Kollegin lieber den Abend. Das klingt klar, ruhig und sehr typisch für das B2-Niveau. Viele Lernende unterschätzen auch allerdings. Damit zeigst du kleine Einschränkungen, aber ohne Stress oder Kritik, wenn du sagst, ich würde gern kommen, allerdings habe ich vorher einen Termin, verstehen dich alle sofort. Es klingt höflich, direkt und sehr alltagstauglich. Sehr hilfreich ist auch außerdem oder eben genau. Diese Wörter hört man überall, weil sie Gespräche entspannter machen. Wenn du sagst, genau, so sehe ich das auch oder eben, das meinte ich, wirkst du verbindlich und aufmerksam, das mögen Menschen im deutschsprachigen Alltag. Ein weiteres Wort, das fast jeder nutzt, ist eigentlich. Es hilft, deine Meinung weicher zu machen oder etwas besser zu erklären. Wenn du sagst, ich wollte eigentlich früher ankommen, ist der Ton freundlich und ruhig. Man zeigt damit auch ein bisschen Gefühl, ohne viele Wörter zu benutzen. Dann gibt es noch deswegen. Das ist wichtig, wenn du etwas begründen willst. In Gesprächen ist es oft einfacher, mit einem klaren Grund weiterzumachen. Beispiel: Ich habe heute viel zu tun, deswegen kann ich nicht lange bleiben. Kurz, logisch und sehr authentisch. Viele Menschen benutzen auch jedenfalls, um etwas zu betonen. Wenn du sagst, ich komme jedenfalls vorbei, klingt es fest und sicher. Das zeigt, dass du dich entschieden hast. Gerade im Alltag, wenn man Termine plant, ist dieses Wort super praktisch und verständlich. Und nicht zu vergessen übrigens, dieses Wort benutzen Deutsche wirklich ständig, wenn sie eine neue Information einbringen möchten. Zum Beispiel, übrigens, ich habe die Unterlagen schon geschickt. Es klingt locker, freundlich und passt in fast jedes Gespräch. Wenn man diese Wörter zusammen benutzt, merkt man sofort einen Unterschied im Sprachgefühl. Die Sätze werden länger, runder und klarer. Und langsam entsteht ein Stil, der zeigt, dass man die Sprache versteht, nicht nur Wörter wiederholt. Man merkt dann auch, dass Gespräche leichter laufen. Man antwortet spontaner, hört besser zu und kann eigene Gedanken viel genauer ausdrücken. Das gibt Sicherheit, egal ob im Alltag, am Arbeitsplatz oder in einer formellen Situation. Jetzt sprechen wir über Verben, die deine Sprache wirklich stärker machen. Viele Menschen benutzen immer die gleichen einfachen Verben wie machen oder sagen, aber auf B2 möchte man genauer ausdrücken, was man meint. Und dafür gibt es viele Verben, die im Alltag ständig vorkommen. Ein gutes Beispiel ist überlegen. Viele sagen denken, aber überlegen klingt direkter und klarer. Wenn du sagst, ich überlege noch, klingt das erwachsener als ich denke noch. Man hört das überall, wenn Menschen Entscheidungen treffen oder einfach Zeit brauchen, um etwas zu planen. Ein anderes wichtiges Verb ist erkennen. Es bedeutet, dass du etwas verstehst oder bemerkst. Zum Beispiel, ich habe sofort erkannt, dass etwas nicht stimmt. Dieses Verb benutzen Deutsche sehr oft, besonders wenn es um Eindrücke, Gefühle oder Situationen geht, die plötzlich klar werden. Sehr praktisch ist auch durchführen. Viele benutzen machen, aber durchführen klingt viel professioneller. Zum Beispiel, wir führen heute die Schulung durch. Das hört man im Büro, im Fitnessstudio, in Schulen oder sogar beim Arzt. Es zeigt, dass du genau weißt, was du tust. Ich mag auch das Verb vermeiden. Es ist super wichtig, wenn du erklären willst, dass du etwas nicht möchtest. Zum Beispiel, ich möchte Stress vermeiden oder ich versuche Fehler zu vermeiden. Man hört das sehr oft, weil die Leute im Alltag gerne erklären, warum sie bestimmte Entscheidungen treffen.
Dann gibt es noch unterstützen. Das ist ein freundliches Verb, das oft in Gesprächen vorkommt. Wenn du sagst, ich unterstütze dich gern oder wir unterstützen unsere Kollegen, klingt das sehr positiv. Es zeigt Respekt und Hilfsbereitschaft und passt in fast jede soziale Situation. Ein weiteres nützliches Verb ist verursachen. Damit kannst du ausdrücken, warum etwas passiert. Zum Beispiel, der Lärm verursacht Kopfschmerzen. Dieses Verb hilft, Situationen klar zu erklären und Verantwortung zu zeigen. Viele Deutsche benutzen es im Alltag, wenn sie Probleme beschreiben. Ein sehr gutes Verb ist beeinflussen. Damit zeigst du, dass etwas eine Wirkung hat. Wenn du sagst, das Wetter beeinflusst meine Stimmung, versteht dich jeder sofort. Das klingt deutlich natürlicher als einfache Sätze wie das Wetter ist schlecht. Es gibt deinem Satz mehr Tiefe. Oft hört man auch entscheiden. Dieses Verb ist extrem wichtig, weil man im Alltag ständig Entscheidungen trifft. Ich entscheide mich später oder wir müssen uns heute entscheiden, hört man überall. Mit diesem Verb zeigst du Verantwortung und Klarheit und viele Situationen werden verständlicher. Dann gibt es noch erhöhen. Man hört das oft bei Preisen, Temperaturen, Zahlen oder Arbeitsstunden. Zum Beispiel, wir erhöhen unsere Öffnungszeiten. Es klingt viel besser als einfach sagen, es wird mehr. Dieses Verb benutzen auch Behörden, Firmen oder Lehrer sehr häufig. Ich finde auch reagieren sehr wichtig. Damit erklärst du, wie du auf etwas antwortest. Wenn du sagst, ich reagiere ruhig oder ich habe auf die E-Mail reagiert, wirkt es strukturiert und sauber. Solche Sätze hört man in Gesprächen mit Kollegen, Freunden oder auch im Alltag mit Nachbarn. Und zum Schluss noch verbessern. Es ist ein sehr positives Verb, das zeigt, dass du Fortschritte machst. Du kannst sagen, ich möchte mein Deutsch verbessern oder wir verbessern gerade unsere Abläufe. Dieses Verb passt überall, egal ob im Job oder in privaten Gesprächen. Wenn man diese Verben regelmäßig benutzt, merkt man sofort, wie anders die Sprache klingt. Die Sätze werden klarer, präziser und natürlicher. Und viele Menschen reagieren darauf sehr positiv, weil sie merken, dass man wirklich gut kommunizieren kann. Genau. Und plötzlich wird jedes Gespräch leichter. Man hat nicht mehr das Gefühl, dass man nach Worten suchen muss. Man erklärt Dinge, zeigt Gründe, beschreibt Situationen und bleibt dabei ruhig und sicher. So entsteht Schritt für Schritt eine Sprache, die frei und angenehm klingt. Heute schauen wir uns Wörter an, die man oft in formellen Texten hört. Viele davon klingen etwas ernst, aber sie sind super praktisch, weil man sie bei Terminen, in Briefen oder in wichtigen Gesprächen ständig braucht. Wenn du sie kennst, verstehst du viel mehr ohne Stress. Ein Wort, das wirklich oft vorkommt, ist vermutlich. Es bedeutet, dass du etwas nicht sicher weißt, aber eine gute Vermutung hast. Zum Beispiel, vermutlich kommt das Paket morgen. Das klingt höflich und ruhig, wie man es im deutschsprachigen Alltag oft hört. Sehr nützlich ist auch hinsichtlich. Damit kannst du sagen, worauf du dich beziehst. Viele nutzen es im Job oder bei E-Mails. Zum Beispiel, hinsichtlich des Termins wollte ich nachfragen. Damit klingt deine Sprache klar und gut organisiert. Ein weiteres Wort, das oft in Gesprächen auftaucht, ist überwiegend. Damit erklärst du eine Mehrheit oder den größten Teil. Wenn du sagst, es war überwiegend positiv, klingt es sachlich und freundlich. Viele Deutsche mögen solche klaren Formulierungen. Dann gibt es noch unter anderem.
Das hilft dir, Beispiele zu nennen, ohne alles aufzuzählen. Du kannst sagen, wir brauchen unter anderem deine Adresse. Es klingt höflich und sehr natürlich, besonders wenn du etwas erklären musst, ohne zu viel zu reden. Ein Wort, das man überall findet, ist erforderlich. Es bedeutet, dass etwas nötig ist. Zum Beispiel, ein Ausweis ist erforderlich. Das hört man im Krankenhaus, im Amt, im Fitnessstudio oder bei Lieferdiensten. Es ist kurz, klar und sehr nützlich. Auch empfehlenswert ist wichtig. Du kannst sagen, es wäre empfehlenswert, früher zu kommen. Damit klingst du höflich und respektvoll, ohne Druck zu machen. Viele Menschen benutzen dieses Wort, wenn sie Tipps geben oder etwas freundlich erklären wollen. Oft hört man auch zusätzlich. Damit zeigst du, dass noch etwas dazukommt. Beispielsweise, wir brauchen zusätzlich eine Unterschrift. Dieses Wort passt in so viele Situationen, dass man es fast jeden Tag hört, besonders bei Terminen oder Formularen. Sehr schön ist ebenfalls das Wort folglich. Damit erklärt man logisch, warum etwas passiert. Wenn du sagst, es war zu spät, folglich mussten wir warten, zeigt das klaren Zusammenhang. Solche Wörter machen deine Sprache viel ruhiger und strukturierter. Und nicht zu vergessen, selbstverständlich. Dieses Wort bedeutet, dass etwas normal oder klar ist. Viele sagen, selbstverständlich helfe ich dir gern. Es wirkt freundlich, warm und sehr typisch für alltägliche Gespräche. Man hört es wirklich überall. Wenn man all diese Wörter im Alltag nutzt, merkt man, wie entspannt Gespräche werden. Plötzlich versteht man Briefe, Formulare und E-Mails viel besser und man fühlt sich sicher, egal ob beim Amt, in der Arbeit oder im persönlichen Gespräch. Man spürt dann, wie die Sprache sich öffnet. Die Sätze werden ruhiger, klarer und wirken natürlicher. Und genau so entsteht ein Wortschatz, der dich wirklich im Alltag trägt und dir mehr Freiheit gibt, deine Gedanken auszudrücken. Sprache wird leichter, wenn man die richtigen Wörter findet, und Schritt für Schritt entsteht mehr Sicherheit in jedem Gespräch. Und genau diese Sicherheit macht den Alltag angenehmer und lässt jedes neue Thema einfacher wirken. Abonniert unseren Kanal, lasst ein Like da, aktiviert die Glocke und schreibt in die Kommentare, welche Wörter euch heute am besten gefallen haben. Hinsichtlich des Termins habe ich noch eine Frage. Hinsichtlich der Unterlagen warten wir noch auf eine Antwort. Die Rückmeldungen waren überwiegend positiv. Das Wetter ist in dieser Region überwiegend mild. Erforderlich. Für die Anmeldung ist ein Ausweis erforderlich. Eine schriftliche Bestätigung ist für diesen Prozess erforderlich. Zusätzlich. Wir brauchen zusätzlich eine Kopie des Vertrags. Zusätzlich bekommen Sie eine kurze Information per E-Mail. Folglich, es gab einen Stau. Folglich kamen wir später an. Die Daten waren unvollständig. Folglich musste alles erneut geprüft werden.